Donc pour vous, c'est pas des fleurs, c'est plutôt du liquide, hein? Mais du liquide alsacien. Bonjour zusammen. Während dem Aufenthalt von den Kühnheimer hier in Casteljaloux, die Stadt, wo ihre Vorfahren während der Evakuation empfangen hat, an jedem Moment hat man ihre Freude gespürt, zusammen zu sein. Und wir haben jetzt das Plaisir, euch ein paar von diesen Beispielen zu geben. Die Familie Welke und Kobe haben keine Ahnung, die an der Evakuation dabei sind. Aber zu ihrem Jumelage laden sie sich regelmäßig ein. Oui, maintenant ça devient une habitude. Puis voilà, maintenant on est devenus des amis, de la famille, maintenant la famille. C'est une bonne chose. On est contente, hein, Colette? Denn ihre Kinder, Lucie von Kühne und Anthony von Casteljaloux, sind eine Perle. Sie kennen sich seit 2002. Je me souviens de tes sœurs qui s'amusaient à te charrier en te disant ça sera ton copain, ça sera ton copain. Oui, mais je pense que tes amis elles s'en douter que ça allait arriver un jour. Après, on est restés proches amis pendant longtemps. Oui. Et puis, Jusqu'en 2010. voilà. Et depuis 2010, on est en couple. On s'est rapprochés. Alors, bienvenue. In Casteljaloux übernachtet Marlène und ihr Mann immer bei der Familie Ducasse. Bei mir daheim als im Elsass. Es ist komisch, aber es ist ja so. Lang nach der Evakuation ist Marlène noch regelmäßig zu den Großeltern Ducasse in Ferien gekommen, denn im Krieg haben sie ihre Familie gerettet. Wir haben gepflegt bei den Großeltern vom Laurent. Einmal. Tempo. Das ist ein Ding, mein Père wird fast verschossen worden, weil sie haben sie gesagt, er war ein Deserteur. J'avais plus de souvenirs. Elle m'a connu, mais moi j'avais plus de souvenirs parce que j'étais très jeune. Et après, les histoires de famille font que, et cette histoire-là avait été rangée dans un tiroir. Et voilà, et on a réouvert ce tiroir quand on a fait le jumelage et qu'on a eu la chance de la Kühnheim. Je ne l'ai jamais su par ma famille. 50 Jahre lang hat in Casteljaloux niemand von der Evakuation gerettet, bis das Kühne 1989 seine Rue de Casteljaloux inauguriert hat. Je ne sais pas pourquoi, nos parents ne nous en ont pas parlé et puis on n'en a pas entendu parler, sauf il y a 30 ans de ça, tout d'un coup, avec des enfants, il y a eu une période où ils ont voulu se rencontrer. Den Schüleraustausch haben dann alles ganz langsam ins Rollen gebracht. À Casteljaloux, les gens disaient « Ah ben non, les Alsaciens, on ne sait pas ». Et certains « Ah oui, ils sont restés un peu », mais il a fallu quand même du temps pour que tout le monde admette ces échanges. Et ensuite, le jumelage ne s'est fait qu'au bout de 10 ans. Durch den Jumelage, von dem sie dieses Jahr den 20. Geburtstag gefeiert haben mit der Pflanzung vom Lindenbaum, der hat alles geändert. Wir sind hier in einer Ambiance gehabt, das hätte man nicht vorstellen. Eine richtige Amitié, wir sind empfangen worden. Sie haben im Restaurant Plateau de Fruits mer servieren, wo wir nicht kennt haben. Wir haben nicht einmal gewusst, wie da alles essen. An jedem Treffen spielen auch die beiden Harmonie miteinander. Diesmal haben sie sich die Noten im Voraus geschickt und dichtig geprobt. On va travailler de la musique alsacienne maintenant. On a travaillé hier soir de la musique purement sud-ouest. Et le plaisir, c'est d'échanger voilà, et nos styles différents et le plaisir de faire ensemble. Am 2. Juni sind die Kühnemer wieder heimgezogen mit einem Bus voll Geschenke. Ihre Vorfahren haben im September 1940 die Rückkehr anders erlebt. Denn ihr Dorf war ganz zerfallen. Als du nach Hause gekommen bist, hast du andere Sorgen gehabt, du Häuser kaputt und dort Dings und so nicht. Und Geiss, als wir zurückgekommen sind, war sie im Mist halber zu. Da sehe ich heute noch das Bild. 80 Jahre nachher haben die schweren Erlebnisse trotzdem eine ganz positive Wirkung. Die Freundschaft, die jetzt Kühnemer und Casteljaloux vereint. Und die Gewissheit, dass sie sich bald wieder sehen.